Grüß eich, liebe Leit, da is wieder euer Mister Reaper und jetzt geht's weiter mit ner neier Runden Counter-Strike GO. Mit dabei wieder klassisch unser Quotenösterreicher, der Waschbär. Fick dich! Ja, jetzt habt's aa schon wieder gehört, den Presto, unsern alten Fluchersepp. Und ja, der Kiste is aa wieder mit am Start. So, gleich geht's los. Dann spielen mir wieder gscheit auf. Servus, grüßt euch. Sollen mir B machen, oder wie schaut's aus? Ja, können mir von mir aus. Gut. Weil letztes Mal war lang da. Ich kauf mir nix, ich mach Full Eco. Schmeiß so Schmeiß der schöne Knöchelsulz aus. Hab ich heut schon geschmissen. Auf geht's. Ah, Floor passt gar net auf, das is gut. Ui, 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 ui. Plattform? Jawohl, schön. Das ist natürlich wieder exzellent. Ich schmeiß gleich Smoke. Presto spielt wieder legendär. Reaper hat wieder nix anderes wie Team Plant für Tunnels, Leute. Plant für Tunnels. Oh, Tunnels is einer. Da, Doors, Doors kommt da. Ja, Tunnels und Doors. Ich push Tunnels. Wow, wow, wow. Ja, wo is hi? Der muss ab Mitte kommen, glaub ich. Ja, uh la la. Uh la la. Wo is er? Window. Window. Fenster. Oh, Doors. Boah! Spiel auf Zeit, spiel auf Zeit, Bursch. Jawohl. Ah, spiel auf Zeit. Aber ich hab zwei durch Kopfschüsse getötet. Du bist so brutal. Ja gut, aber du bist trotzdem draufgegangen. Machen mir en P90 Rush lang. Ich kauf mir AK, aber ich bin dabei. Weißt du, hat keiner wer Smoke kaufen? Nein, leid's net. Also, tät schon leiden, aber bin jetzt zu faul. Ich flash. Aus C. Einer is one lower. Schön. Wow, wow, Pit, Pit, Pit. Hoi, der hat gefressen. Heidewitzka. Oh, oh, oh. Oh, der hat aa gefressen. Der waschige Bär is unser Pro 90. Ich schau Kisten. Ah, da is sauber. Lang is er, lang is er. Oh, Elevator. Jawohl. Läuft hier, Kay. Ja. Ja, ich hab aber auch. Ich möcht trotzdem en Kakao. Thanks. Du alter Milchbubi. Ja. Er trinkt Milch, ich möcht en Kakao. Ja. Gut, nochmal lang, Burschen. Ja, von mir aus, als dass du bist. Ab lang. Flash out. Also, no one B, maybe one B. Ah, one mid, no one B. One lower, two guys B now. Pass auf, net, dass er in der Smoke rumkreit. Na, schaut net so aus. K immer. K is aa sauber, oder? Ui, ui. CT kommt aa net, zwei Mitte. Ich leg für lang, ich leg für lang. CT kommen's. One long. Kurz aa was? Ja, kurz war, aber eben kurz. Achtung. Ui, ui, ui. CT unten. Zwei CT. Wow. Hoho. Der auf kurz down? Na. Na, is er net. Is der auf kurz down? Bam. Jetzt geht der Hunt los. Ich hab e Glock in der Hand. Jawohl. Ganz klassischer Eco. Ja, easy peasy, lemon squeezy. Ich hab jetzt gemeint, dass ich mei P90 in der Hand hab, dabei war's Glock. Wie sagt man so schön? Winner, winner, chicken dinner. Ja, genau. In welchem Film war das? 21. 21. Quasi auf gut Deutsch 21. Danke für die Übersetzung. Passt, gerne. Kann einer lang schauen? Einer Mitte, einer Mitte. Boah. Alter. Alter. Alter, lower, lower, lower. Oh, ich bin draufgegangen. Lower Tunnel is einer drin. Mit. Ui, ui, ui. Pass fei auf, Flo, gell, wenn se von T-Spawn kemmen. Oh. Na, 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 ich bin nie. Das war nicht gut. Ah. So, jetzt zeigt's mir, wo's kennt's. Glatt schon gekickt, dät ich sagen. Schön. Mal rüber switchen auf en Kiste. Ah, da is langweilig. Schön. Wow, on-spot einer. Der pusht durch. Kiste, hilf. Kiste. Bitte. Boah. Alter. Bin drauf auf Markus gekommen. Das nenn ich mal Klatsch, Jungs. Also. Das ist noch nicht vorbei, mein Freund. Is er noch nicht da. Plant for long. Ja, dann hock di in Pit, ne? Ja, hau du ab in Pit. Ich opfer mich fürs Team, easy. Heroisch. Ich verewig di auf YouTube. Kurz kommt er, oder? Ja. Mal schauen, ob er Ja, kurz is er. Okay. Ja. Das darf er gleich kommen. Da is er schon. Ui. Ja, der saved. Dann machen. Oder nicht einmal defusen. Aber jetzt jagt er die. Jetzt kommt er dich holen. Ja, wo ich einen brutalen Klatsch gemacht und der wird MVP der Kiste. Er Bombe gelegt hat. Glaub ich, vier Leute. Aber das war ein richtig geiler Klatsch. Ihr zu zweit gegen fünf, oder? Ja. Ich hab immer weggeschalten, wenn du dann gekillt hast, weil's immer beim anderen fad worden is und dann, naja. Das ist, das glaub ich echt. One B. Two B. Boah! Habt ihr den gesehen, Leute? Ja, wie denn, du Blödmann, das war selber. Ja. Hilfe, Hilfe! Wisst ihr? Auf kurz, Stairs. Oh, Alter, boah. Halt's Maul! Einer ist Mitte, der hat mir brutal andruckt. Rechts wieder ist, glaub ich. Boah, Lower. Oh, boah. Der ist bei die Barrels da. Barrels. Ja, wir sind. Hast du mich grad angemessert? Einer? Ja, ich hab dich grad angemessert, sorry. Ich war ja echt davor schon fast tot. Die sind beide auf A. Ja. Da so. Two guys on A. Ja, beide, ja, oder? Der Hinab. Mal schauen, ob er was kann. Uh. Du Dickhead. Wow, ich hab schon gemeint, jetzt kassiert er. Ich hab ein schlechtes Gefühl, dass wir die Runde noch gewinnen. Ja, wobei. No. Das geht sich aber wahrscheinlich nicht aus, oder wohl? Aber geht's Doch, aus. Mit Defuse schon. Defuse schon, ja. Hat er aber nicht. Hat er nicht. Doch, oder? Doch, oder? Nein. Nein, hat er nicht. Hat er nicht gehabt. Normalerweise ist doch das so, wenn du keinen Defuser hast, dann sieht man doch kein so Gerät, oder? Ja, doch, siehst schon, doch, das haben sie schon gemacht, aber du, Weil es so abdeckt ist. Ja, aber du siehst hinten jetzt nix mehr im Rücken und der hat nix gehabt. So, Kiste, nimm Bombe. Aha. Nimm Bombe. Ich geh auf B, Alter. Aha. Schön. Smoke Mitte, ich sieh nix B. Ich rotz einfach trotzdem rein. Ja, kann echt sein. Ja. Ja, Nate kommt Mitte. Ja, nur in der Mitte. Wart, der will nicht so. Ich hab einen. Und können wir auf kurz schauen? Lower, bleib stehen, Waschbär, bleib stehen, bleib stehen. Ach so, okay. Ah, der ist wieder zurückgegangen. Hat wer B oder muss ich auf T-Spawn aufpassen? B hab ich. Gut. Wir kurz schauen. Ui. Ui, lala. Ich hab nur das. Boah. Oh, pass auf, gleich kurz, kurz, kurz. Boah. Hab mich runter. Ja, ich weiß, ich weiß, ich weiß. Boah, das. Ja, geht's B, geht's B. Ich mach en Tunnel dicht. Schee. Ich stell mich Suicide nei. Ja, Mahlzeit, du Vollidiot. Kimmt do, is aa CT, kimmt eher Window, Window, Window. Dät ich sagen. So is der schon durch. Boah. Ja, die AWP safen forcen. Wascht der? Haben wir schon. Hab ich nicht so rau mit dem Waffenwechsel. Weiß einmal die AWP. Weil der Flo, das wärst du mir überlassen. Wow, liegt viel weiter schon mal. Ja, passt. Der Wahnsinn. Ich rülps, wenn ich will, Mann. Ich kopp, dann kopp ich. Einer B. Einer B. Bis jetzt. Smoke in der Mitte, vielleicht kommt da einer, naja, Lower, glaub ich jetzt eher weniger, aber. Ah, ja. Ich triff die Smoke nimmer, was liegt denn los mit dir? Mei, wie is jetzt? Na, ihr seid's grad. Kruzifix. Sag lieber, wo er war. Ist einer drauf. Und Lower war auch einer. Da war der Lower. Ja, wart schnell, lass mich. Unten, unten, unten. Ja, schön. Oh, jeder wieder den trifft. Einer blindt für kurz. Warum? Ja, weil einer zuerst sagt, einer is lang. Glaub ich nicht. Fuck. Mein Gott. Flo, bitte, warum deckst du nicht? Wieso deckst du nicht? CT, CT. Ach, da sind nur zwei. Ah! Sorry. Kann man echt was machen lassen. Ich hab, ich hab keine Lust, mit dem zusammenzuspielen. Ich beende die Zusammenarbeit. Da sag ich, blend die für kurz, und was macht er? Schaut er wahrscheinlich, hat sein Beidel dabei angeschaut auf dem Tisch. Eigentlich ja nicht. Ja, Full Eco, Alter, Full Eco. Echt Full Eco, ich hab AWP. Und drei Granaten, vier Granaten, also wir mögen uns auch nicht am Pulver. Das is schön, das gefreut mich. Wow. Einer B. Pass auf, Flo, mit der Bombe, pass auf. Ach so, ich hab die, gell. Also ich Einer is Upper. La, la, la. Nein, Mann, ey. Is clear. Echt jetzt? Ich komm über kurz. Ja, is echt clear. Kann ich kurz kommen? So, da bin ich. Okay. Oh. Wo is der? Tunnels. Dann möge die Jagd beginnen. Ja, sag einmal. Der Presto kriegt das Rehlein wieder. Easy. So. 7-1. Keiner B. Keiner B. No one B. Immer noch nicht. Vielleicht pushen die long. Long oder kurz. Short, one Steps. Aber verstehn ich immer noch keiner B, oder? So. Keine Ahnung, ich hab nimmer geschaut, ich hab jetzt long gehabt. Mitte einer. Boah, hinter dir. Ja, boah. Zwei Mitte, einer CT. Kiste. Mitte. Ja, der is zurück zu CT gegangen. Ich hab da grad dein Buckel gerett. Der is nämlich von Mitte runtergehupft. Nein! Ja, Bombe flog B. B war einer. Schön, Waschbär. Boah! In der Tür. In welcher? Jetzt miteinander. Gehst du von Tunnel lang? Der is B, Flo. Ach so. Auf B is der letzte. Sag mal, du musst Tunnel, du musst Tunnel. B. Der steht da mit der AWP drin. Wo? Der zielt auf irgendwas. Ja, genau. Boah! Jawohl, ja! Der steht da und tut nix. Ja, ich hab was auch. Der waschige Bär. Nein, ich hab schon. Ich hab den grad gekillt, hallo? Ja, aber du hast die Abbe nicht gesaved. Ach so, das mach ich nicht. Hast du wieder an den Kakao gedacht? Du musst einfach hinlaufen und AWP aufnehmen. Ich weiß wohl, ja, aber das ist mir zu einfach. Aha. Ich kauf lieber eine. Einer B. Einer, ja. Zwei B. Schaut einer auf lang, ich tu T-Spawn absichern. Also, T-Spawn is der Kiste auf B gegangen, gell? Gut. Und einer ist auf B. Aber wieso liegt er denn nimmer? Alter, lang pusht. Wie viel? Einer ist kurz. Weiß nicht, aber schau, du hast lang, Flo, oder? Ja, ja. Das gibt's doch nicht. 90, 90, der hat 10 HP. 10 HP. 10 HP und Short. Das sind 10 zu viel. Irgendwie hat der nicht 10 HP, Flo, weil ich bin schon. Oh. Wie war's, wenn er mir hilft? Nein, ich will. Wie war's, wenn's mir hilfst? Du bist doch der Nappel der Nation, ey. Nein, das ist mir jetzt Sagst mir du, die, wo wir vorher ganz gut auf kurz gedeckt haben. Lang is er. Ja, und ich geh jetzt auf B und leg Bombe. Kann so viel auf lang umeinander rennen, wie er will. Ja, dann mach. Bist schon auf B? Ah, Mitte ist er. Wo? Schön. Da ist er. Geht ja nicht zum Messer, Fail. Du weißt, ja, du. Ich hab 20 HP, ich kämpf um mein Leben und er, hoho, jetzt schleich ich mich neben mit Messer. Braucht einen Dropburschen, es geht. Ja, K liegt da. Ja, K liegt auch noch mal da. Hey, Victor. Einer oder zwei, ich hab's jetzt nicht gesehen, ich glaub eher zwei. Boah. Hui. Hoho, das war wieder so ein Flickshot. Long ist offen. Ja, der verreckt da jedes Mal aufs Gleiche. Ja, aber brutal was. Ah, da unten steht noch einer. Wo? Mitte. Lang is sauber. Wo is denn Bomben? Ach, der hat eine AWP. Der hat schon dreimal auf mich geschossen. Ups. Hast du den One-Tap gesehen, oder wie, Presto? Nein, ich hab's ja gehört, dass einmal dumm gemacht hat, dann hat's einen Schäfer da. Wir alle gleich zum Eingang gingen und keiner bei der Bombe bleibt. Ja, ich bleib schon, weil ich bin ein Teamplayer. Ja, genauso wie vorher, wo's mir super das Leben gerettet hast mit dem Messer. Du ganz gut, oh, sorry. Teamplayer, ich mach Team-Attack. Du Lauch, es ist darum gegangen, dass du nicht geholfen hast auf kurz. Boah, lang. Boah. Ja, das ist ja lang. Der saved mein AWP. Ja, der hat mein AWP. Der macht, ja. Ach, ja. Ja, läuft, läuft, tät ich sagen. Ich hab 16.000. Braucht wer. Ich wollt auch grad sagen, ja. Der Waschbär rennt mit 150 rum. Das reicht mir. Das reicht mir vollkommen für eine gescheite Brotzeit. Ich brauch nicht viel. Jetzt zahl ich an. Jetzt zahl ich an. Einer B. Ja, genau, der hat mich weggeholt. Zwei B. Ah, den hol ich mir. Erst sehen. Kiste, den hol ich mir. Ja, dann schau ich dazu. Jo. Oben, A-Spot, einer A-Spot. Alter, weißt du, was ich mein? Der flacht da und da, das hat sich ausgeschaut, weil er sich nicht bewegt hat. Ach, den hätt ich so schön gehabt. Waschbär, wo bist du? Auf lang. Ach Mann, war das lauchig. Bist du blöd. Den hol ich mir. Ja, den hätt ich gehabt, du hast ja gesehen, ich war drauf. Auf seine Ja, bei mir B, oder? Weil A ist zu. Oder? War ich nicht drauf? Irgendwann schon. Aber ich hab nicht geschossen, ich gedacht, der ist tot. Man hat nur seine Schädeldeckung gesehen. Ja, auf die war ich aber, hätt ich mir eh gut drauf. Achtung, Achtung. Einer ist im Spot. CT ist er. Was? CT ist er. Einer, zumindest. Einer von denen vier. Kannst du hinten abdecke? Boah! 63 in einen. Jetzt verbrennen sie ihn auch schon. Das üben wir nochmal. So, jetzt kauf ich mir AWP. Ja, jetzt hol ich mir, jetzt hol ich mir Christoph Ring. Der braucht was. Bitte, ja. Hip-Hop, nicht? Hip-Hop heißt das so. Hinab. Drei awwe. Lässig, zwei am B. Oh. Den hol ich mir jetzt, den Bastard. Kann einer bitte für long schauen? Ja. Na, in den Bomben. Da kommt nix. Kurz is was. Okay. Kann er durchspringen? Kurz immer noch, kurz immer noch. Unglaublich. Ja, das gibt's ja nicht, freilich, du. Ruhig, ruhig, Brauner. Schau gleich alles zusammen. Alter! Ah, du hast einen Reaper, wenn du. Ja. Danke, is nur Fleischwunden. Ja, Leute, ich hoff, es gefällt euch, wie wir da schön Counter-Strike zocken. Rechts, rechts, rechts. Na, rechts, rechts. Ja. Auf jeden Fall immer abonnieren. Wow. Laber nicht so einen Spiel, Alter. Ja. Erzählt mir eine andere Story vom toten Hund. Hab ich dein Abo schon, Presto, hä? Hast du mich schon abonniert? Ich hab dich abonniert gehabt, aber jetzt geht's mir auf den Sack, das sind ja die wieder. So, Long Rush mit der fucking Deagle. Long! Ja, ist klar, Kiste. Merkt man wieder, wer Teamplayer ist. Kiste macht dort auf Teamplayer. Long is. Ich bin durch. Bitte sag mir. On Spot is er. Auf B ballern sie wie die Blöden. Boah, das kann ja nicht wahr sein, wie schnell geht denn das? Ja, Falle, der Mathe, der hat doch wo jetzt, der macht nur noch One-Shots. Habt ihr den grad gesehen? Ui. Ja, den hab ich grad gesehen, was kassiert hast. Oh, den anderen hättest sehen müssen, der war Deluxe. Kiste, ich bin arg enttäuscht, ich hab jetzt eine dermaßen Klatsch von dir erwartet. Alter, das ist die letzte Runde, Mann. Ja, dann kauf ich mir. Kauf mir AWP, ich kauf dir AK. Oder was? Ja. Tät ich nicht machen. Ist ein schlechter Tausch. Aber wehe, wir verlieren die Runde, dann bist du schuld, weißt du. Jetzt hat's der Blaue. Nein. Ach so. Erste Kiste. Wie schaut's Long aus? Gut. Ich lieg einfach nimmer. Ist da einer was? Ja, und zwei. Hilfe war nicht schlecht. Er grast wieder ab. Ich lag so. Wenn du nix triffst. Oh, zwei Mitte. Mit der AWP. Ja, die können schon kommen. Gras ich wieder ab. Gras ich wieder ab. Die, wenn ich ein Gras aufs Feld schick. Wo ist der? Schön. 360 No-Scope. 360 No-Scope. Ein Pro-Scope so quasi. Ah, No-Scope. Ja, die erste Runde haben wir hinter uns. Fazit: 11:4 für uns, fürs schleichgeile Team. Vielleicht erklärst du ganz kurz, was schleichgeil heißt. Das darfst jetzt du erklären. I go B. Ich hoff, das hat was mit dem Kakao zu tun. Ja, fast. Kakao mit Rum. Long. Was Long? Ja, Long. Long, Long, Long. Night und Light. Boah, einer durch. Gibt's Long Wurstsemmel? Ah. Zwei, zwei Long pushen. Ja, Kim, fuck off, ey. Ui. Das is ein Witz. Da der net muss drin gewesen sein, ne? Also, mei Oma is schneller uff A. Schee. Na. Oh, den hab ich noch mitgenommen. Kischt, jetzt liegt's an dir. Kischtinger? Kischtinger! Alter. Leg noch, jawohl. Of course, my friend. Ja, so of course is das net. Na, so of course is das net, wollt ich grad sagen. Ah, jetzt hängt, glaub ich, grad mei, jetzt hängt, glaub ich, grad mei Aufnahme. Ja, natürlich. Tja. Irgendwie hängt jetzt grad mei Aufnahme. Wart einmal schnell. Überbrückungsmusik. Überbrückungsmusik. Hoppala. Überbrückungsmusik. Na, geht net. Es hängt da eben noch. Jetzt, glaub ich, läuft's wieder. Ah. Ah, Kotze, fix das Kotze. Auf lang. Viere. Ja, da is der letzte. Den annern hab ich schon weg da. Ui, lang. Boah, geht vorbei und droppt noch en Headshot. Ja. Den am A-Spot zumindest. Einer sicher. Schee. Jawohl. GG, tät ich bald sagen, oder? Kann man schon mal vorsichtig anmerken. Irgendwann einmal was geben. Oder a Scout geben, wenn's du magst. Ja. Dann schaust du aber mit, ne? Na. Okay. Wo warst du? Kurz, wie immer. Gut. So. Komm kurz. Oha. Was? Entschuldigung. Ja. Lang is frei. Ich glaub, das wär B. Mid to B oder B. Ja. B wird's. Abgeh dort. Was is denn da los? Die war nice. Full Hit links, Auto 7 HP. Auto 7 HP. Ich bin in der Smoke drin, ich hab Angst. Boah. Ich bin in der Smoke drin. Pistol, der hat ja nix mehr. Ja, lol. Ich sieh nix. Wo is denn der? Sag's Rechts, rechts, rechts. Ja, genau. Fix, scheiß Teams, Alter. Sei start, Mann. Zwei Runden noch, auf geht's. Pack mer's. Auf geht's, pack mer's. Zirkscheiro. Kommen wir einer kurz? Ja, ja. Nein, ich mag irgendwie die net kurz boosten. Es gefällt mir net, wenn du aufsteigst. Ach so. Lang, net. Hat sich der jetzt Pfeiger oder Autosniper gekauft? Drei lang. Boah. Leit, drei lang. Drei auf, viere lang, viere. Kann das sein, dass fünfe sin? Alter. Ja, natürlich, wenn ich nach links schau, geht er. Alter, ich kann so kotzen. Schee, die Autosniper, die war sowas von umsonst, Waschbär. Jawohl. Machen wir halt einfach mal Eco, oder? Ja, machen wir en Eco-Rush lang. War witzig, oder? Ich mach en Lonesome Ranger auf. Lonesome Ranger, weißt, was ich sag? Du bist kein Teamplayer. Mit der AW hätt ich sicher wen getroffen. Na. Cool. Und durch geht's. Und der Kiste wird jetzt wahrscheinlich auf Lower auf B. Na, der Blaue ist mit dabei. Ach so. Ist der auch so? Über Waffen gefunden ist am Ja, klar, natürlich, da kotzt es nie wieder. Lower. Der Waschbär macht da. Ei, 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 ei. Ah, auf B sind's drauf, Freunde der Sonne. Freunde der Sonne. Schee, Waschbär. Da war einer. Oh, schon da is Begrüßungskomitee. Hallo. Nein, ich werd abekaufen. Gönn dir. Da sagt einer zu mir, ich bin auf B, schau, ich bin ein Teamplayer. Aber net jammer, wenn du das verlierst. Nein, weil es is dann gewiss einer von euch halt. Weil ich hoffentlich net alloa jetzt auf A bin. Nein, nein, ich bin hinter dir. Oh. Ich hab die falsche Granaten gekauft. Das is a Rauchgranaten. Was tu ich denn mit der? Lang kummt was, lang kummt was, Waschbär. Waschbär, schau lang. Das is die Kiste. Mitte is wieder zurückgegangen bei Long. Der is im Pit drin. Pit down. Lang. Ah, Suicide geht er jetzt. Alter. Danke fürs Langhelfen, Waschbär. Bitte gern. Das is geil. Bombe is down und bitte komm. Alter, ich bin low HP. Waschbär, wenn du drauf gehst. Auf Long draußen. Wo laufst denn du rum? Hab Waffen holen. Wo lauft's denn ihr beide rum, Mann? Da is nur noch der alloa. Es langt. Ich bin low. Wah! Kurz! Nein, ich triff net, immer unter Stresssituationen. Ich komm schon, ich komm auf A-Spot. Ja, wieso, der geht jetzt auf B? Der is doch net blöd, der Kerl. Der is blöd, deswegen. Der is net blöd, ich glaub, der geht, wart, ich geh auf B. Der is richtig blöd, weil jetzt weißt du mit der Bombe. Der, das is easy, ich weiß doch genau, wo der rumlauft. Du bist so brutal. Ja, soll ich mich jetzt schon mal verabschieden, oder was? Nein. Ich flash oben drüber. Oben über Ding, ich probier das jetzt einfach mal. Ja, gut. Ich geh nochmal long, schauen, was los ist. Ja, gut, mein Smoke hat eh der andere Depp aufgehalten. Ja, es flasht drüber. Is schon draußen. Das hat er ganz gut hingehauen. Einer is Mitte, pass auf, gell. Kurz kommt was. Oh, die sind kurz. Schon drauf. Was, echt jetzt? Ja, freilich. Willst du mich veräppeln? Nein, kurz is noch nix. Kurz is noch gar nix. Wo is denn da wer? T-Spawn is noch der eine Bastard. Alter, mit der Pistol und ich mit der M4. Die Krise. Bombe is down kurz. Suicide ab. Is wer noch auf lang? Ah, der is Suicide. Einer. T-Spawn jetzt. Oha! Alter, ich hab Angst. Ich hab so Angst. Bombe und sei einfach stark. Wo is die? Auf kurz. Wie oft soll man da noch sagen? Hast du deine Ohrstöpsel net drin, oder was? Ja, der kommt gewiss jetzt auf lang, weil er da runter hat. Sag ich doch. Ah, ich hab noch in, ich hab en Flash geholt. Ja, ich hab den, hey, durch Flash gekillt. Ja, passt schon, passt schon. Ja, das sagen die, die zu dritt gegen Abi verlieren. Ja, was? Da war schon Ich war unten Mitte. Ja, eben. Ja, da is sogar das Ziel leichter. Is klar. Oh, lang. Lang zwei, ich brauch Hilfe. Mitte und kurz is sauber. Bombe lang. Ja, fuck off, sag mal früher, das is slower. Ich save mal long. Bringen sie auf A, oder wer? Also lang waren, der war outside long, der eine. Long Steps, Long Steps. Immer gleich weiter. Ganz ruhig. Ganz durch. Wahrscheinlich. Weiß der Waschbär net, weil er einfach durch Smoke ballert. Nein, der steht in der Smoke. Ja, Kiste. ich hab gesehen. Oh. Aber auf das hab ich gewartet. Nicht auf einen Schmuck. Oh! Der Hinab. Sie hat einfach, oh, du Lauch. Oh! Letzter rechts unten, Waschbär, rechts unten. Nein. Ah, schade, schade. Weißt du was? Ich sag euch jetzt noch schöner Gruß, das verlieren wir noch. Ich sag's euch ja, ja. Come back Israel. Israel. Das versprich ich euch. Bei mir Eco machen und er kauft sich schon wieder AWP. Ich jetzt gleich mit der Deagle ohne Scheiß. Nein, jetzt komm. Aber vorher haben wir gewonnen. Bam, bam, bam. Bam, bam, badam. Ich glaub, dass das Mid to B wird. Kurz, einer, Stairs, one Stairs. Einer. Ist jetzt da, ist jetzt da. Ja, scheiße. Nimm dir die AWP, Presto. Der hat einen guten Aim mit der AK, gell? Ja, richtig gut. Nice. Oh. Nein. Da ist. Ja. Da war's. Da war's die AWP. Einer hat bloß noch 40. Ich weiß gar nicht, ob ich, ich hab nur schwule Standardpistol gehabt. Ah, der war schön. Der war schön. Der mit 40. Safe der AWP. Hat er gut gehabt. Halt die Fresse! Ich kann mir den Schmarrn auch. Ich leave jetzt gleich, ehrlich. Jetzt können wir bitte die Runde noch holen. Nein, jetzt kaufen wir. Wir kaufen die wohl, oder? Es wär gescheiter gewesen, du hättest jetzt einen Kakao geholt. Mit Rum, ganz viel, bis du schlafst. Another one. Boah, Presto, der war geil. Uhuhu, Mama. Ja, boah. Ja. What? Extra das Mikrofon zu kommen. Komm raus, da liegt ein AWP. Schön. T-Spawn, T-Spawn. Leit. Leit! 90 in 3! 90 in 3! Ja, warum nicht 103? Das macht jetzt der Kiste. Ich hab gesagt, er braucht eine Herausforderung. Alter. Jetzt kannst du sagen, ob du deine Stats gerecht bist. Links unten war doch einer. Ja, ist wurscht. Das hat sich jetzt angehört mit der Fight 7. Flacken lauter Waffen flangen umeinander aus, einfach lang. Aber passt schon, brauch ich nicht, ja. Ja klar, ihr kannst ja mit der 5-7. Also einer hat nur 10 HP. Ich glaub, das ist der. Ja, ich glaub auch, dass das der Bob ist. Yes. Ah, ich hab keinen Bock mehr. Safe der 5-7. Ey, das gibt's ja nicht, uns fehlt eine Runde, bitte. Ich sag, wir spielen unentschieden. Na, jetzt hör aber auf da. Na, ehrlich. Ready. Da liegt der AWP, wenn's mit der besser triffst. Trifft gar nix. Da schön campen. Ich darf den Himmel aktivisieren, die kannten sie eher kennen. Ja. Also, ja, genau, da. Sie lassen Running Boost über die Ding drüber machen. Oh, wenn da einer kommt, dann ist vorbei. Dafür kommt echt gleich. Ah, so, nochmal zusammenreißen und jetzt geht's auf in die letzte Runden. Boah. So, jetzt. Mist. Komm, mir wer AWP kaufen. Ich brauch schnell AWP. Nein, ich Kiste, Kiste, Kiste. AWP droppen. Gerne haben für die arrogante Kacke. Das kannst du haben. Na, danke. Echt jetzt? Ehrlich? Ja. Oh. Wenn wir verlieren, ich sag's dir. Können wir die Runde holen, bitte? Das gibt's ja nicht. Ja, du kriegst gleich den Cover. Long war wieder was. Long ist einer raus. Was, du hast jetzt. Nee. Long geht's ab. Wie lang? Wie viel? Rotieren, Jung. Wow, wow, AWP Mitte, AWP Mitte. Schön. Nice. Kannst zuschauen, Flo, weil jetzt mach ich Ace. Du, ich leb noch. Ich kann dir nicht zuschauen. Das sind zwei AWP down. Oh, Mitte. Lower, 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 lower. Mei, einer, der hat noch 2 HP, fick dich! Nee. Jetzt, Jungs, wir spielen jetzt echt gleich unentschieden. Jetzt reißt euch nochmal zusammen. weiß ich nicht, glaub, dass ich mich noch zusammenreiß, Alter, nach der Scheiße, wo du geliefert hast. Welche der Scheiße denn? Ich kauf mir jetzt die Mag 7. Hey, und damit geh ich auf Long. Halt zum Fußball, Mag 7 Long. Jeder kauft einfach irgendwann, wann er lustig ist. Mir ist mittlerweile auch wurscht. Oh ja, dann, wenn wir so unentschieden spielen, ist mir auch wurscht. Ah, das gibt's nicht. Hast du ihn? Jawohl. Noch einer Long. Nur einer Long. Durch Smoke hat er mich getroffen. Einer ist am T-Spawn. Leit, rotiert's. Wunderbar. T-Spawn ist weg, so wie's ausschaut. Und ich schau auf A drauf. Ja, Bombe A, Bombe A. 3 in 1 hab ich ihm gegeben. Wir haben auch verloren, es steht 15:12 jetzt, bitte. Ja. So lang muss die Aufnahme jetzt auch nimmer werden. Ja. Du, soll mal das Fässl von einer anderen Perspektive anschauen, bitte. Oh, nice. Wenn ich eineschieß, es trinkt was raus. Ja, hab ich auch gehört. Schön. Jawohl, jetzt fang an damit. Jetzt fangst du. Ja, safe, genau. Aber dass die jetzt so aufdrehen, ei, vergiss, mir sind einfach nur schlecht geworden. Schauen wir mal die Stats an. Kischte, das hätte der 30. Kill werden können. Ah ja, nein, macht nix. Ich bin mit 30 Kills. So, jetzt dann bitte. Da hat's kann jeder kaufen, oder? Nein, nicht. Kischte, ich kauf dir M4, kannst du mir ein Ding kaufen. Abi. Merci. Also Scout. Hey, du hast mir ja gar nichts gedroppt. Hallo, ich bin mal schon. Nein. Oh, wieso hab ich jetzt AWP? Ja, danke. Ich hab nix mehr. Ich hab nix mehr. Long is clear, die kommen woanders. Steps Long. Ich hab nur USP, Jungs. Ich glaub, es ist gut. Jungs, ich hab nur USP. B, AWP, AWP und T. Leit, ich hab nur e Pistol. Ja, ich kann nix dafür, ich hab irgendetwa noch. Ja, am Presto. Ich hab auch nicht gecheckt, ich hab eigentlich auch M57 gekauft. Ja, danke. Kurz, kurz. Warten, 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 da kommt was Long. Kurz down. A-Spot drauf, A-Spot drauf. Wo drauf? Drauf. Auf A schon längst drauf, schon gelegt. Ja, dann mach ich das schnell. Na, einer unten Box. Ein Spot. Ja, einer Box unten. Links, links. Noch einer. Sorry. Alter, 15:13. Das ist eine Klatsch vom Feinsten. Das ist ein Comeback. Jetzt müssen wir uns echt zusammenreißen. Auf geht's. So, jetzt auf einmal, oder was? Schon die ganze Zeit. So wie gesehen vorher. Wieso? Was war denn? Nix kaufen können, dann muss er sich wieder runter. Ja, das hab ich ja nicht gecheckt, dass ihr nicht so viel Geld habt, dass ihr arme Teufel seid. Wie schaut's aus, Long? Ja, Long kommt was, Long kommt was. Bleib, bleib, bleib. Jetzt hilf mir. Alle Long. Alle Long. Alle Long. Was ist denn die heute noch nicht weg? Einer nur in der Smoke. Schön. Jawohl, das ist unsere Runde. Nein, ich glaub nicht. Jawohl! Endlich! GG. Ja gut, Leut, ich hoffe, ihr habt die langwierige, spannende Runden Counter-Strike Go genossen. Abonnieren, liken. Ich hoffe, dass ich hab's mehr genossen für mich, weil es war eine totale Katastrophe. Wir sind schon. Ja, richtig. Alles klar, dann habe die Ehre, pfiat eich, euer Mister Ripper. Jetzt eben noch.